Hallo, in diesem Videotutorial zeige ich Ihnen, wie Sie eine Treppe und einen Kamin als 2D-Symbol in der 2D-Ansicht darstellen können. Bevor wir beginnen, deaktivieren wir das Raster sowie die Linienbreite, um uns besser fangen und orientieren zu können. In unserem aktuellen Projekt haben wir auf der Folie Erdgeschoss eine Stiege sowie einen Kamin erstellt. Wenn wir nun zur 3D-Ansicht wechseln und die Folie des ersten Obergeschosses aktivieren, können wir sehen, dass die Stiege sowie der Kamin in der 3D-Ansicht im ersten Obergeschoss dargestellt werden. Wenn wir nun in die 2D-Ansicht wechseln und dort die Folie erstes Obergeschoss aktivieren, können wir sehen, dass hier kein Symbol für die Stiege bzw. für den Kamin vorhanden ist. Um Ihnen den Unterschied zwischen dem Erdgeschoss und dem ersten Obergeschoss zu zeigen, deaktiviere ich nun die Folie für das Erdgeschoss. Wie Sie sehen können, werden im Obergeschoss der Kamin sowie die Stiege nicht dargestellt. Um diese im Obergeschoss darzustellen, werden wir 2D-Symbole der Stiege und des Kamins erstellen. Dazu wählen wir die Folie Erdgeschoss aus. Wir bewegen uns in die 2D-Ansicht und wir wählen den Kamin aus. Wir drücken die rechte Maustaste und wählen Selektion als Symboldatei speichern. Hier geben wir einen Namen ein, zum Beispiel Symbol Kamin, und danach bestätigen wir mit OK. Wir drücken Escape. Und nun wählen wir die Stiege aus, drücken die rechte Maustaste und wählen auch hier Selektion als Symboldatei speichern. Wir geben wieder einen Namen ein, zum Beispiel Symbol Stiege, und danach bestätigen wir wieder mit OK. Danach drücken wir die Escape-Taste. Nun wurden die Stiege sowie der Kamin als 2D-Symbol gespeichert. Im nächsten Schritt werden wir beide im ersten Obergeschoss einfügen. Dazu wählen wir die Folie erstes Obergeschoss aus und nun fügen wir die 2D-Symbole ein. Dazu wählen wir den Katalog, 2D-Grafiken und Datei öffnen. Wir wählen unseren Kamin aus und bestätigen mit OK. Wir platzieren nun das 2D-Symbol an der gleichen Stelle wie den Kamin. Dazu zoomen wir in die Ansicht und wir platzieren das 2D-Symbol mit der linken Maustaste. Danach drücken wir Escape. Nun selektieren wir das 2D-Symbol und wir wählen Verschieben mit Referenzpunkt. Das ist unser Referenzpunkt und wir verschieben das Symbol zu diesem Punkt. Danach drücken wir Escape. Jetzt zoomen wir uns aus der Ansicht hinaus und wir können erkennen, dass sich das 2D-Symbol an derselben Stelle wie der Kamin befindet. Nun fügen wir auch das 2D-Symbol der Stiege hinzu. Dazu wählen wir wieder Datei öffnen. Wir wählen die Stiege aus und bestätigen mit OK. Wir platzieren das Stiegensymbol zum Beispiel hier
und drücken danach Escape. Nun zoomen wir uns in die Ansicht hinein. Wir wählen die Stiege aus und wir wählen Verschieben mit Referenzpunkt. Das ist unser Referenzpunkt und wir verschieben das Stiegensymbol zu diesem Punkt. Nun nehmen wir noch einige optische Änderungen am Stiegensymbol vor. Als erstes wählen wir in den Hintergrund und danach drücken wir die Escape-Taste. Im nächsten Schritt werden wir diesen Teil der Stiege optisch verdecken. Dazu wählen wir 2D und Layout, Rechteck und Rechteck. Wir drücken in der 2D-Ansicht die rechte Maustaste und wählen Eigenschaften. Wir wählen den Punkt Füllung aus. Für den Füllstil wählen wir einfärbig und für die Farbe wählen wir weiß. Danach bestätigen wir mit OK und OK. Für die Umrandung wählen wir unsichtbar aus und bestätigen wieder mit OK und OK. Nun platzieren wir das weiße Rechteck über dem Bereich des Stiegensymbols, den wir abdecken möchten. Danach drücken wir die Escape-Taste. Danach wählen wir den Punkt Anzeige aus. Wir wählen Alles zeigen. Jetzt wählen wir den Punkt Projekt aus und wir deaktivieren das Erdgeschoss. Wie wir sehen können, werden nun die Stiege sowie der Kamin als 2D-Symbol im ersten Obergeschoss dargestellt. Wenn wir nun noch einen Blick auf die 3D-Ansicht werfen, können wir erkennen, dass die 2D-Symbole nicht in der 3D-Ansicht dargestellt werden. Vielen Dank fürs Zusehen. Für mehr Tutorials besuchen Sie unsere Website www.catvilla.com.